Servus, ich bin's wieder, eicher Läusel. Und ich bin der Papa. Jetzt hast du dich aber vordrängt. Und du bist der? Jens Lupe. Ja, ich glaub, dich kennt schon jeder. Das hoff ich doch. Ja, die gegrillte Weißwurst, na, das ist ja unvergesslich. Da hab ich mir so viel Mühe gegeben. Das war ja so was von schier, na. Heut mach ich's besser, versprochen. Ja, ich bin gespannt, weil nämlich der Jens Lupe hat gesagt, zum Wiesnauftakt kocht er wieder. Oh. Er kocht wieder. Ich hab ein original bayerisches Brezenrezept hab ich gemacht. Was? Echt? Ne? Ja. Mit Weißwurstbrät. Hast du eine Weißwurst paniert? Da ist alles drin, was Bayern ausmacht. Brezenmehl. Ja. Ja, Brezenmehl. Hört sich ja schon mal gut an. Eine Brezenform, die Brezenfarbe und das Ganze aus Weißwurst. Nee, nicht aus Weißwurst. Aus Weißwurst. Aus Leberkäse, sagt man bei euch, ne? Was, ein Leberkas? Ah, du hast einen Leberkas paniert. Na sicher, da ist alles drin, was Bayern ausmacht. Jetzt pünktlich zum Oktoberfest müsst ihr das mal probieren. Guckt mal, was ich euch da mitgebracht habe. Oh, ich schau mir das mal an. Ja, ausschauen tut's grad nicht einmal so schlecht. Na, ausschauen. Soll ich mal probieren? Leberkasbrezen. Na ja, probieren wir mal. Aber nicht wieder ausspucken, gell? Nein. Ja, und? Ja. Ja. Schau's dir an. Das schaut ja jetzt nicht so schlecht aus. Na, ist nicht so schlimm. Lass mich mal beißen. Jens Lupe? Ja. Naja, ist keine Thüringer Bratwurst, aber naja. Also ich muss ehrlich sagen, das schmeckt besser, wie ich erwartet hab. Wenn ich jetzt nur da meine Maske rückgefüllt hab, gell. Mit einem gescheiten Wiesnbier. Aber der Jens Lupe hat was mitgebracht aus seiner Heimat. Das ist Original-Cola. Ein Vita Cola. Eine Vita Cola. Ne? Na ja. Aus der alten Heimat. Kommt das auch aus Thüringen? Das gibt's im ganzen Osten. Um Gottes Willen. Also haben wir jetzt eine bayerische Leberkasbrezen, bayerisch in Anführungsstrichen. Dein Papa scheint's zum Schmecken, der haut nei. Ja, na ja, packt es. Es ist halt grad zur Wiesn, gell? Ja. Du weißt schon, warum die Wiesn überhaupt ist, gell? Natürlich, wir haben sie erfunden, wir Thüringer. Na, überhaupt nicht. Na, na, weil der Napoleon, der hat nämlich da irgend so eine blöde Britschn da gelassen und die hat irgendein Prinz von uns geheiratet und deswegen ist die Wiesn entstanden. Mann, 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 du weißt, ich glaub, der Ludwig der Erste hat sie geheiratet. Ludwig der Erste? Ja. Hör mal, hör mal. Die kam aus Thüringen, die Olle. Was? Kam hier rüber und hat euren König da geheiratet. Und deswegen haben die ein Fest gemacht. Hat der Quatsch. Und seitdem feiern wir Thüringer das Oktoberfest bei euch. Was? Na, der Napoleon hat die da gelassen. Der Napoleon nicht. Wie hat's denn geheißen? Der wollte den König erst mal verheiraten, der hat keinen Bock darauf gehabt. Da hat er sich die Schöne aus Thüringen genommen. Ach so. Du kannst sagen, was du willst. Wie hieß sie denn hier? Ich glaub, Theresia muss sie heißen, weil's auf der Theresienwiese geheiratet ist. Na sicher, das war die Theresa. Ja, und was für eine Theresa? Die Mutter Teresa? Na, nicht die Mutter Teresa. Die war doch hier aus Sachsen-Hildburghausen, aus dem Geschlechte kam die. Das ist ja so am Rande von Thüringen. Also ihr hättet gar kein Oktoberfest, ihr Bayern, wenn's uns nicht gäbe, gell? Ich glaub's ja nicht. Deswegen ist die Wiesn so überlaufen mit euch. Naja, also immerhin, das ist unsere Wiesn, ne? Na, na, die hat ja schon einen Bayern geheiratet. Ich mein, ihr könnt ja froh sein, dass ihr kurz mir auch was übrig lassen von der Brezen, oder bist du nur am Fressen? Ich dachte, du magst sie nicht. Ja doch, die schmeckt gar nicht so schlecht. Also im Gegensatz zu der Weißwurst muss man echt sagen, ist die gut. Ich hab doch gesagt, dass ich's erst lerne. Wisst ihr, wie man in Thüringen anstößt? Na. Eense, zwee, getrunken. Na, das ist eins, zwei, gesoffen. Eense, zwee, getrunken. Ich hab doch gesagt, das ist ein thüringisches Fest. Nein, wir sagen eins, zwei, gesoffen. Und Auftakt von der Wiesn ist, dass der Bürgermeister da das ozapft und dann schreit er: „Ozapftis!“ Ist das der Bürgermeister? Prost, Ozapftis! Ich dachte, es ist der Ministerpräsident, der anzapft. Na, ozapfen. Der ist bekannt dafür, dass er viel säuft, gell? Na, ozapft des dut de Bürgermoaster. Die erste Maß hat der Söder kriegt. Ach so. Ja. Ob der als Franke das zu schätzen weiß? Ja, die Theresa kam ja gar nicht mal so weit weg von Franken, ne? Aha. Ja, ich meine, Hildburghausen liegt immer ja schon so ein bisschen, nicht ganz, aber ein bisschen in der Nähe. Sag mal, hast du irgendwie en Geschichtsunterricht irgendwie? Ja, das lernst du doch schon in der Schule. Also, ich war mir echt sicher, der Napoleon hat irgendein Briedschen dagelassen, die haben geheiratet und aus, fertig. Das interessiert doch gar keinen Menschen. Ich glaube, die hat neun Kinder gekriegt. Neun Stück. Einer war der Otto von Griechenland. Und der andere. War der Napoleon dabei? Ich weiß nicht, ob der Napoleon dabei war bei dem Kinderwagen bestimmt nicht. Na ja, also, könntet ihr mir das bitte ersparen? Habt ihr noch irgendwas zum Geschichtsunterricht beizutragen oder sind wir jetzt fertig mit dem Geschichtsunterricht? Können wir jetzt halt essen, ja, schick. Ja. Bevor die mir alles zusammen ist, ich mag jetzt da essen. Ja, dann essen wir. Aber jetzt verabschiedet euch doch mal. Ja, also nachher Servus, also Läusel. Tschüss, macht's es gut. Wie heißt denn du? Du weißt nicht, wie ich heiße? Ich bin der Jens Lupo. Ich sag immer Jens Ludwig. Und ich bin der Papa. Na. Servus und jetzt essen wir. Also bis bald. Servus. Und ozapft is. Eens, twee getrunken. Eens, twee gesoffen.